Ey, yo, was geht? Hey! Ey, du musst den Song zu Ende rappen. Okay. Achso! Ja, hör mal! Ciao! Ey, yo, was geht? Was geht ab, was geht ab. Ey, yo, was geht? Ich weiß, dass deine Freundin auf mich steht. Sie machen Fotos. Taschen, aber Appaschen bleibt gleich. Keine Ahnung. Sie machen Fotos. Aber meine Taschen platzen. Okay, sie machen Fotos. Und heute Nacht mache ich sie zu meinen Lokos. Sie machen Fotos. Taschen platzen, mach keine Faxen. Bruder wird endlich erwachsen. Marihuana. Kokaina? Marihuana. Auf dem Fahrrad kriegen. Marihuana. Auf Zaffi Antonio Montana. Walla nein. Walla nein. Walla doch? Walla nein. Walla nein, Walla nein, Walla doch. Ich ficke deine Bitch in ihr Loch. Walla nein. Walla nein. Walla nein. Walla nein, Walla nein. Walla nein, Walla nein. Walla nein, Walla nein. Walla rein, Walla rein. Zu hart, zu krass. Komm rein, ficke deine Brüta. Ich fucke deine Brüta. Ich fucke deine Brüta. Schababs botten. Grüne Augen, grüne Locken. Fans rocken. Weiter weiß ich leider nicht. Schababs botten. Schababs botten. Wir sind wieder mal am rocken. Gebe keinen Klick. Mit meiner Klick. Wieder mal am Start. Bitch. Ich bin nicht so eine. Doch genau so eine bin ich. Ich bin nicht so eine. Ich bin auch nicht so eine, aber sie ist auf jeden Fall so eine. Sie ist auf jeden Fall so eine. Ich bin nicht so eine. Doch genau das bist du. Komm rein. Du bist ziemlich shit so. I like you sketchers. Do you like me my Gucci shoes? I like you sketchers. I like you sketchers. You are in my Gucci shoes. I like you sketchers. Walla kein Englisch. Kein Englisch? Wie? Nein, Bruder. Musst du nochmal Nachhilfe gehen? Ja, ja. Ich habe Grundschule nicht besucht, weißt du? Welche Note hast du in Englisch? In Englisch? Ich weiß nicht. Ich war nicht da. Hauptschule? Gymnasium? Nein, Bruder. Förderschule. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Aber leider liebe ich dich und ich kenne den Text leider nicht. Oh, dankeschön. Meinst du mich oder was? Nein, ich meine mich selber. Okay. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Oder ich liebe gar keinen. Ich liebe gar keinen. Warum nicht? Was ist los mit dir? Oder mein Herz ist kalt. Mein Herz ist kalt. Ja? In den Kühlschrank oder was? Schön. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Weil sie weiß, dass sie mich nicht kriegt. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Nein, das sagst du nicht. Denn, was hast du mir erzählt? Lügen, Geschichten. Was hattest du zu berichten damals? Anderer Shit, der in deinem Kopf vorging. Ich ging weiter meinen eigenen Weg. Habe die ganze Scheiße durchlebt. Gott, mein Herz. Du hast mir mein Herz gebrochen. Das wird ja richtig lieb, Digga. Wo warst du gestern Nacht? Ich war zu Hause in meinem Bett. Wo warst du gestern Nacht? Erst danach war ich mit den Jungs in der Stadt. Wo warst du gestern Nacht? Wo warst du gestern Nacht? Das habe ich mich gefragt. Hast mein Herz zerbrochen auf andere Art. Airways. Ich hasse dieses Lied. Airways. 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 Airways macht dir dein Mundi weg, Bro. Das ist ein Tipp. Ja, Mann, hast du recht. Warte. Das ist ein Tipp. Merkt euch das. Warte, warte, warte. Hier. Komm schon, Airways dran. Airwaives. Airwaves. Dieser Song von den Pasha. Singe wie Ascha, komm viel krasser. Airwaves. Airwaves. Nein, Bruder. Bubba Bubba. Steffen, nein! Nein, Steffel! Mein iPhone! Oh mein Gott! Steffen, nein! Wer ist Steffen? Ich kenne keine deutschen. Stefan Nein! Das kenne ich nicht, ja. Stefan Nein! Trag Design. Na, Klamotten und ich fühle mich so nice. Stefan Nein! Jutsu hart. Calvin Klein unter Hose hat mein Spaß. Stefan Nein! Hassanov. An deinem Blog und wir smocken unser Ort. Stefan Nein! Angels Sippen. Weiter, weißt du schlecht? Ja, ja. Angels Sippen. Angels Sippen. Ich steh auf dicke Lippen, ja. Angels Sippen. Auf Latinas? Auch unter anderem. Ja, ich steh auf dicke Titten und auf dicke Lippen. Ich weiß nicht, und auf Pommes und Pfanne. Nichts! Eines Sippen! EHン! Warum! Bis zum nächsten Mal.